Wir müssen über die Rentnertour reden. Wir müssen über den Beef reden, über das Drama und das, was passiert ist behind the scenes. Wir müssen drüber reden. Es kracht komplett. Lasst zuerst das Musikvideo gucken und dann reden wir über die Rentnertour. Ihr könnt Fragen stellen, wie war's, wie war das, wie wurde das gemacht. Wir gehen ins Musikvideo rein. Wir gucken es an. Ich habe es noch nicht gesehen. Meine Cutter haben es geschnitten. Ich glaube, die haben einfach nur Szenen zusammengeschnitten von der Tour. Sag, kommst du mit? Sag, kommst du mit? Auf die Rentnertour. Eins ist gewiss. Wir lieben die Natur. Denn wir fahren unsere Roller Richtung Sonnenuntergang. Wir genießen unsere Freiheit. Geil. Denn wir leben nicht mehr lang. Okay, gucke auf mein Handy, Schradin ruft mich an. Raus aus dem Alltag, Schradin hat nen Plan. Mit nem Gehstock, Rollator, Sandalen, was jetzt? Ich glaub, wir gehen für 4 Tage nicht mehr ins Bett. Nimm alle Freunde mit, das Alter ist nicht schlimm. Und das alles live auf Twitch. Sag, kommst du mit? Sag, kommst du mit? Auf die Rentnertour. Eins ist gewiss. Wir lieben Bester Shot. die Natur. Denn wir fahren unsere Roller Richtung Sonnenuntergang. Wir genießen unsere Freiheit, denn wir leben nicht mehr lang. Früher war alles anders. Ja! Damals gab's kein Mein Sprung. denn wir leben nicht mehr lang. Früher war alles anders, damals gab's kein Tinder. Heute verballer ich das Erbe meiner Kinder. Geiler Shot, geiler Shot. Bin der Beste auf der Kegelbahn. Das ist, was mir keiner nehmen kann. Und wenn ich 60 bin, guck ich immer noch Twitch. Wenn ich 60 bin, spiel ich Fortnite. Wenn ich 60 bin, fängt das Leben erst an. Und wenn ich 60 bin, ist Schradi 90. Nimm alle Freunde mit. Boah. Alter ist nicht. Digga, was? Ich habe den Shot noch gar nicht gesehen. Was für ein geiler Shot. Nimm alle Freunde mit. Digga. Das Alter Holy ist nicht shit. schlimm. Und das alles live auf Twitch. Sag, kommst du mit? Sag, kommst du mit? Auf die Rentnertour. Eins ist gewiss. Wir lieben die Natur. Denn wir fahren unsere Roller Richtung Sonnenuntergang. Wir genießen unsere Freiheit, denn wir leben nicht Geil. mehr lang. Sag, kommst du mit? Sag, kommst du mit? Auf die Rentnertour. Eins ist gewiss. Wir lieben die Natur. Oh. Ja. Denn wir fahren unsere Roller Richtung Sonnenuntergang. Wir genießen unsere Freiheit, denn wir leben nicht mehr lang. Sag, kommst du mit? Sag, kommst du mit? Geil, Mann. Geil. Geil, Digga. Geil, Mann. Sind die Roller alle Schrott? Die Roller sind alle insgesamt Schrott. Nee, aber man muss dazu sagen, alle fahren noch, keine Achse ist verbogen, aber die komplette Schalung, die komplette Hülle, die das Plastik ist, alles komplett kaputt. Stoßstangen sind abgefallen, Lichter sind abgefallen, hinten haben gar keine Lichter mehr funktioniert, man konnte nicht mehr blinken, Bremslicht hat nicht mehr funktioniert, aber die Dinger sind alle noch gefahren und ich weiß nicht, was mit den Dingern gemacht wird. Es kann sein, die meinten, dass die nehmen, neue Beschalungen drauf machen und die dann spenden. Das kann sein. Ich fand die Tour auch wirklich gut, aber hatte das Gefühl, dass es meistens um die 3 gleichen ging. Also, okay. Real Talk, behind the scenes. Die Wahrheit muss ans Licht. Ich glaube, viele Leute hatten die Befürchtung, dass die Tour so, ich sag mal, so eine Mischung von Monte, obwohl der kennt Pietro Lombardi, dann ich, der dabei ist, der eigentlich von TikTok kommt oder auf TikTok groß geworden ist, Paul Frege, der neu im Streaming ist, Sascha noch mal ein bisschen aus einer anderen Bubble, Trimax, Niki dabei, Clemens Brock, der noch mal komplett von außen reinkommt, hat man sich vielleicht so gedacht, boah, Digga, funktioniert das, ist das geil, aber ich muss sagen, und ich glaube, das hat man im Stream auch gemerkt, die Stimmung im Stream war unfassbar geil. Ich hätte nie gedacht, dass mit dieser Truppe so eine geile Stimmung aufkommen kann. Hätte ich echt nicht gedacht. Weil ich dachte so, oh, passt das nicht? Weil ich kannte zum Beispiel, Monte habe ich schon ein paar Mal gesehen, kannte ich jetzt nicht so gut. Ich glaube, Monte ist jemand, wenn ihm was gefällt, hat er ultra Bock. Wenn ihm was nicht gefällt, dann schwer. Und ich glaube, das größte Kompliment, was Schradin bekommen kann für die Tour, ist, dass Monte es, glaube ich, einfach wirklich ultra gefühlt hat. Wir haben so einen Spaß gehabt mit Monte, hinten rumzufahren, in die Leute rein zu crashen, einfach ins Gesicht zu gucken von Max, von Monte, von Clemens Brock, aber auch von Sascha, die einfach so unfassbar Spaß hatten und das fand ich ultra geil und ich glaube, das hat man im Stream auch gemerkt, dass wir einfach nur Spaß hatten. Ich fand das Fahren
unfassbar geil. Ich fand es mal geil, eine Tour zu haben, wo es nicht so darum ging, die sportliche Challenge zu haben oder so, ne, wie bei einer Kanutour oder Laufbandradtour, wo man wirklich nicht weiß, ey, kommt man an oder nicht, wir müssen heute noch 120 Kilometer machen, wir müssen das machen, wir müssen richtig weit fahren, sondern, dass du chilliger fahren konntest, das heißt, du konntest mehr Scheiße machen, das heißt, es gab mehr Content, was, glaube ich, auch geil für einen Stream ist. Also ich finde beides ultra geil. Das Fahren hat ultra viel Spaß gemacht. Ich glaube, das hat man auch im Stream gemerkt, dass es einfach geil war, dass wir real Spaß hatten und das nicht für einen Stream war. Dadurch, dass man kein Ziel hatte, konnte man mehr Content machen. Klar, so, wenn du jetzt eine Tour hast bei Max, dann musst du halt wirklich gucken, wenn du Laufbandrad hast, wenn du dein Laufbandrad schrottest, bist du raus, dann ist das Ding vorbei. Dann kommt die Truppe nicht mehr weiter, dann ist die ganze Tour am Arsch. Das hatte man hier halt nicht. Was ich eigentlich ganz erfrischend fand und geil. So im Sinne von, yo, wir müssen heute nicht 100 Kilometer fahren, sondern wir werden ans Ziel kommen. Lass auf dem Weg gucken, was witzig ist und das einfach machen. Und das fand ich sehr, sehr geil. Das war erstens cool. Die Stimmung während dem Fahren. Alle hatten einfach nur Spaß. Schradin ist immer komplett Crashout gegangen. Wenn Ronny dabei gewesen wäre, das Ding Firma. Obwohl ich sagen muss, und ich bin der 31er jetzt, ist mir egal, Clemens Brock und Sascha Hellinger haben immer im Stream gemacht auf, okay, ich fahr chillig. Sascha hat immer ein Pokerface drauf gehabt, hat immer gesagt, er ist es nicht, aber der Typ ist so krass in die Leute reingeballert. Auch schon am 2. und 3. Tag, als es noch so low-key war und noch nicht so, okay, ihr dürft's jetzt machen. Da ist Sascha so in die Leute reingeballert. Das muss ich einfach mal sagen hier. Aber das fand ich sehr, sehr witzig. Ich glaube, das sollte für zukünftige Touren echt berücksichtigt werden. Dieses Kilometer abreißen killt solche Touren oft. Nee, das nicht, Chat. Ich glaube, es ist ein anderer Ansatz. Ich finde das von Max auch sehr, sehr geil, weil das ist ja auch der Content dann, wenn du um 11 Uhr abends unterwegs bist, alles dunkel und du musst noch diese 20 Kilometer machen. Das haben die Leute im Stream auch immer geliebt und das ist auch sehr, sehr geil. Aber es ist ein anderer Ansatz. Checkt ihr? Also bei einer körperlichen Anstrengungstour wäre Monte stimmungsmäßig eine Katastrophe. Ja, ich glaube, es kann sein, dass das Monte ultra zusagt, aber kann auch sein, dass er das nicht so viel, keine Ahnung, kann ich nicht einschätzen. Schradin hatte mehr zu sagen, nur hat niemand auf ihn gehört. Ja. Es hat tatsächlich offiziell niemand auf Schradin gehört. Ich finde, man hat am 2. Tag im Regen gemerkt, wie seine Stimmung sehr schnell gekippt ist. Ja, aber das war ja normal auch auf den anderen Touren. Also wenn es auf anderen Touren geregnet hat, Regen muss immer einmal dabei sein. Man muss einmal Regen haben, einfach fürs Feeling, für die Tour. Eine Tour ohne Regen wäre keine Tour. Gehört auch irgendwie ein bisschen dazu. Ich muss aber sagen, wir hatten auch ultra Glück mit dem Regen. Es ging ja noch so, ne? Schradin hat man angesehen, dass er stolz darauf ist, was er geschaffen hat in der kurzen Zeit. Ja. Richtig geil. Also ich fand das Fahren sehr, sehr geil, das fand ich sehr cool. Ich fand die Aktivitäten unfassbar geil, auch irgendwie geiler Content, die Zeit ist immer ultra schnell rumgegangen. Das Grillen, richtig geil. Werwolf, wie immer, absolut legendär. Hat ultra Bock gemacht. Niki, bester Moderator, weil jemand vorher reingeschrieben hat, yo, wie fandest du die Stimmung bei den Werwolf-Runden? Ich fand die gar nicht so schlecht. Ich fand, es war normale Werwolf-Stimmung. Alle haben getryhardet. Ja, Real Talk, wäre das mit dem Piratenschiff so geplant oder ist es wirklich einfach abgehauen, weil ihr zu spät wart? Das ist abgehauen, weil wir zu spät waren tatsächlich. Ist kein Witz. Wir waren offiziell zu spät. Das wäre ja voll dumm, das so zu planen. Also das große Ding war beim Piratenschiff-Chat, das Management von Schradin hat sich ein Piratenschiff gebucht und sich gedacht, yo, wir haben das gebucht, das fährt um, sagen wir jetzt mal, 4 Uhr los. Dann können wir auch 10 Minuten später kommen, weil wir haben das gebucht. Alles easy. Was die nicht bedacht haben, ist, dass das Piratenschiff ein öffentliches Schiff war, wo auch andere Leute drauf sind und das fix um 4 Uhr losfährt. Das war der große Denkfehler. Und deshalb ist das Schiff einfach losgefahren. Aber der Gag war schon sehr, sehr gut. Also wir haben uns auf der Rückfahrt noch Schrott gelacht über diese Situation. Mann, du wolltest auch die Behandlung, aber immer andere haben sich vorgedrängelt, hat mir so leid getan. Ja, ich glaube, das Ding ist bei diesen Touren halt so, wenn du einen Monte dabei hast, Schradin, Max und so, dann check ich auch voll für den Content und dass die Leute das sehen wollen, dass ich dann ein bisschen warten muss. So. Ich sag, ich wäre gerne einen Tag im Stream Together drin gewesen, so einfach für, was halt geil ist so. Da wäre ich gerne einmal drin gewesen, aber ich bin dann auch nicht jemand, ich gehe da nicht hin und sage, oh Digga, ich will in den Stream Together. Also wirklich alles gut, Chat, ihr müsst da, ich check den Gedanken, aber das ist Schradin seine Tour, er entscheidet und ich bin ultra froh, dass ich dabei bin. Es hat richtig Bock gemacht, deshalb bin ich da völlig fein mit. Und am Ende, Digga, Niki und ich haben den Rentner-Tour-Song gemacht, ultra geil. Es war total kurzweilig, gut geplant, beziehungsweise spontan angepasst, habe die Tour sehr gefeiert. War das erste Mal so, dass ich Angst hatte, was zu verpassen. Ich fand auch, Chat, ich muss allgemein sagen, ich fand schon, dass die Kommentare auf TikTok richtig gut waren zum Stream. Dass wirklich viele Leute geschrieben haben, yo, ich habe noch nie so viel gelacht. Es hat richtig Spaß gemacht zuzugucken. Also ich glaube, die Leute haben die Tour schon sehr, sehr gefeiert. Und das ist halt, weil wir vor Ort die Tour einfach geil fanden. Es war einfach geil. 2 Kritikpunkte. Im Chat wurde oftmals grundlos gebannt und getimeoutet und die Kameraperspektiven, sonst war es echt top. Ja, aufgebannt, also das sind die Mods von den anderen. Ich glaube, die machen das schon richtig. Wenn ihr Scheiße schreibt, dann werdet ihr gebannt. Perspektiven, ja, check ich. Also was ich anders gemacht hätte von der Produktion aus, war nicht dieses Bild im Bild, sondern ich hätte zwischen den Bildern hin und her geschalten. Weil ich finde, dieses Bild im Bild, ich finde, das kleine Bild bringt nicht so viel. Da lässt man lieber ein Bild laufen, checkt ihr das? Und wenn hinten was passiert, schaltet man einfach auf diese Cam in groß. Ich glaube, das Bild im Bild ist so ein
bisschen unnötig. Ich würde jetzt sagen, eine Produktion war obviously nicht auf einem Level von Adam, weil Adam das Ding durchgespielt hat, aber das ist das Kompetenzteam von Max, die das nicht mal hauptberuflich machen und die haben das alles auf die Beine gestellt und der Stream war glaube ich, insgesamt 3 Minuten nur in den Clips, also 3 Minuten offline wegen Internet, was ultra krass ist für jetzt nicht jemand, der das professionell schon 1000-mal gemacht hat. Deshalb, am Ende hat es ja gereicht so, ne? Und das ist geil an Twitch. Ich finde trotzdem, am Ende des Tages ist Twitch nicht ein Fernsehsender, wo es erstmal auf die Produktion ankommt, sondern wenn der Inhalt geil ist und die Produktion mal dort, bisschen Ton, mal dies, mal das, ist ja auch egal. Ja, es müsste halt jemand dann die ganze Zeit in der Regie sitzen und hin und her switchen und checken, oh, hinten geht jetzt ab, jetzt muss ich nach hinten gehen, vorne, bla bla bla. Aber was ich geil fand, dass die Cam von vorne war. Weil bei den Touren von Max war ja die Cam immer auf dem Fahrrad von hinten gefilmt. Also dann fahren wir vor der Kamera basically. Ich glaube, das war geiler für euch, wenn wir hinter der Kamera gefahren sind, oder? Ich glaube, das Einzige, was ultra viele im Chat geschrieben haben, das habe ich, glaube ich, auch einmal gesagt, die hatten so einen Filter auf dem Mikrofon drauf. Die hatten so einen Noise Gate oder so eine Rauschunterdrückung drauf. Und wenn man dann so einen Meter weg vom Mikrofon war, hat man die Stimme nicht mehr richtig verstanden. Also man konnte die Mics nicht so in die Mitte legen und dann hat man alles gut verstanden. Ich glaube, das war das Einzige. Aber ansonsten, Digga, wir müssen jetzt nicht lange über die Produktion reden. Das war ultra geil gemacht. Shoutout an das Kompetenzteam von Max, die das alles auf die Beine gestellt haben, die 3 Tage ultra krass durchgehasselt haben. Wenig schlafen, Akku wechseln, Akku in der Nacht laden. Also absolutes W. Crazy. Kann man am Ende des Tages nichts sagen. Dieses nicht perfekte ist halt auch Twitch. Ich finde, wenn alles zu perfekt ist, wirkt das für den Zuschauer so nahbar. Ja, voll. 100%. Auf Twitch, und das ist wirklich so, ich finde, das hat so Twitch und TikTok so ein bisschen gemeinsam. Wir gehen hier richtig in den Deep Talk rein. Ich wusste gar nicht, dass wir so in den Deep Talk reingehen, Chat. Ich finde, das hat Twitch und TikTok so ein bisschen gemeinsam. Auf Twitch und TikTok kommt es nie auf die Qualität drauf an. Es kommt nie darauf an, ob du die krasseste Cam hast, ob du den krassesten Ton hast. Weder für Streams noch für kurze Videos. Wenn der Inhalt geil ist, juckt das, ob das mit dem Handy gemacht ist oder mit einer krassen Studiokamera. Checkt ihr? Das finde ich, ist das Geile. Ich hoffe, dass diese Tour an den Stream Awards gewinnt und nicht wieder diese lame Edeltour. Ich fände es geil, wenn die Tour gewinnt. Am Ende des Tages kein Plan, wie das funktioniert. Ich würde es auch Schradin gönnen, weil, also das muss man auch wirklich mal sagen, Chat, das können wir auch mal unter uns jetzt hier so bereden. Schradin am Abend vor der Tour, der war echt nervös. Weil normalerweise war immer Trimax der Typ, der nervös war. Oder nervös. Max ist jetzt nicht nervös bei seinen Touren, aber man merkt schon so, Max ist so, okay, dann das und ich bin hier der Chef. Aber hier war es genau umgedreht. Schradin war in dieser Chefrolle und am ersten Abend, er ist so rum, wir saßen noch draußen, er ist immer so rumgelaufen. Und er so, okay, jetzt kommt dann bald Monte, der will Crashout gehen. Okay, wir müssen bei dem gucken. Und war richtig nervös, aber umgekehrt saß Max da und hat die ganze Zeit Schradin so angeguckt, hat ihn so angeguckt und so gesagt, ich fahre dein Mobil morgen so an die Wand und fick euch komplett. So eine Tour kostet bestimmt viel. Kostet sehr, sehr viel. Deshalb hat man auch die Sponsoren. Ihr müsst halt checken, du musst für so eine Tour, du brauchst ein paar Monate zum Planen. Da muss man die Leute bezahlen oder das Management in dem Fall. Dann musst du die Unterkünfte buchen. In diesem Falle für so Pi mal Daumen 20 Leute, 25 Leute mit Securities. Du musst Essen immer bezahlen, du musst diese Mobile kaufen, Technik musst du neue Sachen kaufen, Internet musst du Sachen kaufen. Du musst irgendwelche Sachen planen, Aktivitäten. Da kommt so viel dazu. Security, dies, das, Vans mieten zum Mitfahren, Flüge buchen, Hotels buchen, bla bla bla. Das ist ultra viel und deshalb hat man auch die Sponsoren so. Aber ich finde so bei so Touren, die Sponsoren, das juckt nie. Das ist so geil. Man kann diese Touren machen. Man hat geile Sponsoren, die das ganze Ding finanzieren. Im besten Falle bleibt für Schradin noch was über. Und die kommen so vor. Aber es ist nie so auf Krampf, sondern man ist die ganze Zeit live, hat geilen Content, Abfahrt. Wie war es eigentlich mit Stream-Snipern diesmal? Ultra gut. Ich glaube, wir hatten keinen einzigen Stream-Sniper. Wie viele Leute schauten die Tour? Immer so zwischen 60 und 80.000, glaube ich. Irgendwo so dort. Also crazy. Okay, ich muss auch noch was sagen, Chat. Ich habe mir gedacht, okay, die Tour ist an der Nordsee. Ich war noch nie an der Nordsee, das war das erste Mal. Und man kennt ja Nordsee von Deutschland, schön, Rentner gehen dorthin, das Leben ist chillig. Habe ich mir gedacht, okay, der Norden von Polen wird auch so schön sein. Das wird sicher ganz schön, oder Ostsee, ja, Ostsee. Das wird sicher ganz schön und entspannt. Es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid, wenn Leute aus Polen im Chat sind. Es ist nichts gegen das Land per se, aber Polen ist echt unfassbar hässlich. Also, ich habe mir wirklich gedacht, das ist ja eigentlich der gleiche Strand wie Deutschland im Norden. Aber Polen ist ja wirklich unfassbar hässlich. Wir haben das Spiel gespielt, auf der Fahrt haben wir das Spiel gespielt, wenn wir Häuser gesehen haben. Ist dieses Haus erstens aus Polen, zweitens aus Tschernobyl oder drittens aus dem Ruhrpott? Das war unser Spiel und da mussten wir die Häuser immer in diese Kategorien einranken. Aber man merkt halt krass, du fährst über die Grenze direkt, zack, Abfahrt, Polen. Natur war schön. Aber die Buden, die Straßen, die Häuser, crazy. Also Polen ist wirklich, wirklich krass. Ich meine, wenn du das mit der Welt vergleichst, ist ja Polen immer noch geisteskrank modern und Europa, weiß ich was. Aber dann merkt man mal wieder so, wie krass verwöhnt man ist, wenn man in der Schweiz oder Deutschland oder Niederlande, Spanien, Frankreich aufwächst.
wie krass der Unterschied ist. Das habe ich wieder so gemerkt. Das ist dann hier schon nochmal, auch Deutschland, auch wenn Leute immer so sagen, Deutschland, Digga, hier ist alles so. Deutschland ist noch crazy schön und crazy sauber und crazy gut alles und so. Auch wenn ihr euch immer abfuckt über die Deutsche Bahn und alles. Aber insgesamt sehr, sehr geile Tour gewesen. Und an dieser Stelle, ich muss auch einfach nochmal Danke sagen an Max Schradin für diese unfassbar geile Tour. Unfassbar geile Zeit. Danke für die Einladung. Die Truppe war ultra geil. Es haben sich alle, obwohl die so zusammengewürfelt war, die Truppe so geil verstanden. Wir hatten einfach wirklich so realen Spaß. Wir sind hinten gefahren. Vorne war der Stream. Man ist hinten gefahren und hatte einfach nur Spaß beim Fahren. Eine unfassbar geile Zeit. Ich glaube, der Chat hat's geliebt, der Content war krass, TikTok war full, ich habe nur noch Rentnertour gesehen, geiles Format, geiler Name, irgendwie auch geiler Gag mit dem Rentner-Ding, wir haben einen Song dazu gemacht, in diesem Sinne, Kuss an Schradin für die Einladung und der Bro kann stolz sein auf seine erste Tour. Das war wirklich, wirklich sehr, sehr geil.